Der AEG-Staubsauger VX82 beeindruckt durch seine extrem leise Betriebsweise, die selbst auf Teppichböden nicht stört. Dank der Smart Mode-Technologie passt sich der Staubsauger automatisch an verschiedene Bodentypen an und sorgt so für eine effiziente Reinigung. Mit einem Aktionsradius von 12 Metern und einem langen Kabel bietet der Staubsauger eine hohe Flexibilität bei der Nutzung. Der Staubsauger besteht zu 55% aus recyceltem Kunststoff, was ihn zu einer umweltfreundlichen Wahl macht. Die PowerClean Bodendüse entfernt sowohl große als auch kleinste Partikel in nur einem Saugvorgang. Das leichte Aluminium-Teleskoprohr und die XL-Softräder ermöglichen eine einfache Handhabung und Bewegung des Staubsaugers.